Hallöchen miteinander. Ich wende mich nochmal in die Öffentlichkeit. Vor kurzem kam das europäische Fernsehen. EU-Land X, Aktenzeichen XY abfragen. Und sie unterhalten über Missbrauch Opfern, Bezahlung, ausbezahlt, Kostenfaktor Thiel Dänemark. Missbrauchopfern haben das Recht, Schmerzensgeld rückwirkend zu bekommen, egal welches Jahr. Ich habe bis heute nicht bekommen von dem Motorradunfall und die Wohnung in Heils, damals 29406, nicht bekommen. Die Polizei in Dänemark, sie grinen und lachen. Ich habe mehrmals auch dann Missbrauch, Politie, Kriminalamt gewandt. Es ist nicht okay, wie man mit Bürgern umgeht. Das ist nochmal diese Rückfragen. Jeder Bürger hat das Recht, wenn die Kriminelle im Vogelkäfig waren und haben nie gearbeitet, bekommen rückwirkend ihr Geld. Leute, die im fremden Land ausgesetzt haben, Schwarzarbeit gemacht haben, bräuchte in Dänemark keine Unterlagennachweise. Ich habe gearbeitet von 1974 bis 2017. Das sind halt 30 Jahre, 50 Jahre. Meine Zeit ist voll. Ich habe alles durchgestanden, erlebt. Ja, totgeglaubte leben länger heißt das Überschrift. Ich habe alles unter YouTube standfest unternommen. Es geht nicht, dass man Menschen so behandelt. Ja, das sind Firmen, die jagen die Mitarbeiter, die aus anderen Ländern kommen, quer durch Dänemark. Ja, da musst du so sein, wie du von A nach B kommst. Ja, das ist Schadenersatz. Ja, wenn man kein Geld hat, muss man Autostopp fahren mit einem Plakat von A nach B. Aber ich habe Menschen kennengelernt, die waren in fremdem Land gewesen, haben Schwarzarbeit geleistet und brauchen nicht in Dänemark Unterlagen nachweisen. Und das finde ich nicht gut. Viele sind untergetaucht in fremdem Land, haben schwarz gearbeitet und brauchen in Dänemark keine Unterlagen nachweisen. Andere waren in Vogelkäfig, werden Vollpensionist. Und das ist nicht okay. Es sind Arbeitsverweigerer, sie brauchen nicht arbeiten, bekommen ihre Vollpension. Und das ist nicht okay. Irgendwas ist faul. Man kann doch nicht die EU-Bürger bestrafen, wenn die Einheimischen keinen Bock haben, eine Tätigkeit nachzuweisen. Aber EU-Bürger bestrafen und die Unterlagen verschrampen, entsorgen, verbrennen, das ist strafbar. Ja, da ist der dänische Staat verantwortlich, die Unterlage das gewährleistet. Ich suche eine Spendenaktion für den Container. Ich habe mehrmals gewandt in die Öffentlichkeit. Die Bank hat mir etwas gegeben und da kann man das Geld bezahlen. Ja? Eine bessere Unterlage. So. Können ihr das sehen? Spendegeld für Container, für Fenster und Türen. Ich habe die Fenster und Türen bestellt, aber ich kann das nicht bezahlen, aufbringen, weil mir die Gelder fehlt, weil ich noch nicht die Arbeitslöhne zurückerstattet bekommen habe von den Firmen. Das ist mehrmals gemeldet beim dänischen Staat. Man kämpft Monate und Wochen und Tagen. Es ist nichts passiert, weil die Behörden Hästeklappen aufhaben. Ja? Die Behörden haben 13 Monatsgehalt. Plus Weihnachtsgeld, das sind 14 Monatsgehalt. Das ist nicht okay. Ja? Ich habe nie Weihnachtsgeld bekommen, weder Urlaubsgeld, Penge. Ja? Nur ein Taschengeld. Ich habe kein Geld, sagen sie zu Mitarbeitern. Und dann haben sie beim Jobcenter und Kommune angerufen. Dann bekamen wir ein Übergangsgeld. Das ist kriminell, wie man mit Bürger so umgeht. Nur habe ich das Recht.
Ich brauche das Geld für Wind und Fenster zu bezahlen, um meine Wohnung, das Haus zu renovieren. So geht das nicht. Ich gehe in die Öffentlichkeit. Jeder andere Tüske bekommt Geld. Mir haben sie alles gestohlen, geklaut. Ja? Danske Behördenamt hat Hestekloppen auf. Missbrauch an EU-Bürger. Jeder Bürger bekommt Geld. Urlaubsgeld, Ferienpenge, Weihnachtspenge, Julepenge, Kilometergeld und. Ich hab's bis heute nicht erhalten. Nicht mal der Motorradunfallgeld. Nun brauche ich das. Ich habe das Recht, mein Geld zurückerstattet zu bekommen. Ja? Bares für Rares, Fledermaus, so sind die Behörden. Sie machen verschaukelt die Bürger und man wird ausgelacht. Und das ist nicht okay, wie man mit dem Bürger umgeht. Das geht nicht. Jeder Bürger hat das Recht, sein Geld zu erstatten, retour. Man kann nicht sagen, es tut mir leid, komm du morgen wieder, das geht nicht. Jetzt kämpfe ich nochmal, weil es kurz vor Juli ist, Weihnachtszeit. Und es kam vor kurzem jetzt im Fernsehen, Europa-Fernsehen. Ja? Jeder Bürger bekommt sein Geld retour, egal welches Jahr, wenn die Kriminellen im Vogelkäfig sind oder andere sind untergetaucht in fremdem Land oder andere haben Arbeitsverweigerer. Sie bekommen alle ihre Vollpension. Und das ist nicht, die haben ihre 12, 13, 14.000 Kronen und jedes Jahr im Februar bekommen sie 20.000 extra. Und das ist nicht okay. Ich kämpfe jetzt mein Spendegeld für den Container. Das ist die Danske Bank Einzahlungsschein. Das brauche ich dringend, um die Kosten denken. Ja? Ich habe das Geld bis heute nicht erstattet. Ich bitte darum, mig naturligtvis zu hjælpe. Tusind tak. Wir sehen uns im nächsten Gang.